Endspurt in Rio. Nach der harschen Kritik am Zustand der Wohnungen durch die Australier herrscht gut 10 Tage vor Beginn der Sommerspiele hektische Betriebsamkeit im Olympischen Dorf. Sehr zur Zufriedenheit der australischen Delegationsleiterin. Fantastic progress today. Es ist ein fantastischer Fortschritt heute. Die Arbeiter machen einen ausgezeichneten Job. Sie arbeiten hart und sind vom Fach. Wir sind sehr, sehr glücklich über diese Entwicklung. So wie es aussieht, werden wir, wenn alles nach Plan läuft, am Mittwoch das Quartier beziehen können. Unterdessen beziehen die ersten Athleten ihre Unterkünfte. Als erste deutsche Vertreter waren am Montag die Slalomkanuten und Wasserspringer im Olympischen Dorf eingetroffen.